Hallo zusammen, willkommen zurück. Heute geht es um Default, also Ausrufezeichen Default. Das ist was, was man Variablen anhängen kann, um nochmalige Belegung zu vermeiden. Das war das, was ich euch auch schon gesagt habe. Wenn ich mir hier meine, also wir haben hier Dollar Background. Nehmen wir einfach Dollar My Third Color, was wir wissen, dass es blau ist. Hoffentlich wisst ihr das noch. Ist hier definiert. Dollar My Third Color ist blau. Und jetzt gehe ich aus Versehen oder auch mit Absicht hin und weise My Third Color neu zu. Das solltet ihr generell vermeiden. Manchmal kann es aber passieren, dass man vielleicht nicht weiß, dass diese Variable schon belegt ist. Vor allem, wenn man eine schlechte IDE benutzt oder sowas. Dann kann das mal vorkommen, dass man das aus Versehen macht. Um dann eben zu verhindern, dass ich hier zum Beispiel grün statt blau drin stehen habe, was übrigens für alle Variablen funktioniert, also auch für irgendwelche Zahlen oder sonst was. Und wenn ich das jetzt hier ausführen würde, dann würde natürlich hier, sorry, das war von mir ein bisschen was, was ich euch auch noch zeigen wollte, aber das machen wir mal anders, würde natürlich hier alles plötzlich grün werden. Das möchte ich natürlich vermeiden. Deswegen gibt es ein kleines bisschen einen Trick, um eine Neuzuweisung zu verhindern. Und zwar Ausrufezeichen Default. Und damit verhindert ihr, wenn dieses Attribut jemals schon von irgendjemandem in irgendeiner anderen Datei belegt wurde, es neu zu definieren. Das heißt aber auch für euch, dass ihr natürlich eure Attribute gut benennen müsst. Denn wenn ihr irgendwie My Third Color irgendwo in euren Variablendefinitionen mit einer Breite belegt habt, dann wird das wahrscheinlich zu Fehlern führen. Und deswegen immer schön darauf achten, was für einen Namen ihr hier gebt. So, und wenn ich das jetzt nämlich hier aktualisiere, dann wird hier natürlich wieder alles blau. Denn dieses Statement hier ist überhaupt nicht eingetreten. Das hat quasi gar nichts gemacht. Das wurde einfach völlig ignoriert, weil hier in Variables ist natürlich blau dabei gewesen. Wenn ich jetzt hier allerdings auch noch ein Ausrufezeichen Default reinpacke, was passiert dann? Naja, dann passiert einfach gar nichts. Warum nicht? Ganz einfach, weil hier ist es das erste Mal definiert worden. Das heißt, ich habe jetzt hier als allererstes Mal blue definiert und es war auch nicht schon vorher irgendwie belegt. Also diese Variable war davor noch nicht belegt. Alles ist ganz normal. Also hat dieses Ausrufezeichen Default überhaupt keinen Effekt auf meine Variablendefinition hier. Hier allerdings schon, denn da steht ja jetzt schon der Wert blau drin und ich überschreibe es nicht. Also dieses Ausrufezeichen Default bedeutet einfach nur, ich überschreibe diesen Wert nicht. Genau. Und damit wäre ich auch schon am Ende für heute. Relativ kurzes Video. Ich hoffe, es hat euch trotzdem gefallen. Wir hören uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann.